Ich versuche, meine Seelenverwandte zu finden, indem ich zufällige Nummern anschreibe. Also, hey, Emoji mit fliegenden Popos. Hi, hast du schon jemand anderen angeschrieben? Nein, du bist die Erste und du hast geantwortet. Ich schätze, wir sind dann Seelenverwandte. Emoji sieht Popos. Ich muss dein Gesicht nicht sehen, um zu wissen, dass du das schönste Mädchen der Welt bist. Popo-Emoji. Oh, du bist aber süß. Pick-me-Fresse. Du bist ein Mädchen, oder? Ja. Wie heißt du? Julia. Und du? Felix, schön, dich kennenzulernen, Julia. Ich habe auch einen Cousin, der Felix heißt. Haha. Was für ein seltsamer Zufall. Ja, ich habe auch eine Cousine namens Julia. Bist du meine Cousine Julia? Oh Gott, ich hoffe nicht. Wie heißt du mit Nachnamen? Neumann, bitte sag mir nicht, dass du auch so heißt. Nein, tue ich nicht. Okay, Gott sei Dank. Schwitzi-Glatzi. Aber eigentlich heiße ich doch Neumann. Heulsus Emoji. Was? Warum hast du dann gesagt, dass du es nicht tust? Du hast mir gesagt, ich soll sagen, dass ich es nicht tue. Aus den Augen gekommen und Heulsusen-Emoji. Du klingst genau wie mein Cousin Felix. Vielleicht ist es nur ein Zufall. Vielleicht sind wir gar nicht verwandt. Vielleicht haben wir einfach nur denselben Nachnamen, weißt du? Und Cousins mit demselben Vornamen. Ja, wir können unmöglich Cousins sein. Wie wäre es damit? Wie heißt deine Mutter? Katharina. Meine Tante Katharina? Vielleicht ist das auch nur ein Zufall. Wie heißt deine Mutter? Jana. Meine Tante Jana? Okay, das war's. Wir sind definitiv Cousins. Das ist so seltsam. Wenn du wirklich meine Cousine Julia bist, was ist an meinem 17. Geburtstag passiert? Wir haben uns geschworen, nie darüber zu sprechen. Oh mein Gott, du bist es wirklich. Ich schätze, du bist doch nicht die Liebe meines Lebens. Sag das nicht. Cousin ist doch nur ein Titel. Wollen wir wirklich die wahre Liebe deswegen aufgeben? Das ist so ekelhaft. Aber warte mal. Hast du nicht letztes Wochenende meine Mutter nach meiner Telefonnummer gefragt? Sie hat mir geschrieben und gefragt, ob sie sie dir geben darf. Julia, bitte.